ob man Säbelzahntiger streicheln kann, Regisseur deiner mentalen Welt. Bis dahin bist du ein Statist. 7 Faktoren, du bekommst das Gehirn, wie du es benutzt. Du kannst nur bedingt beeinflussen, was in anderen Menschen für einen Film abläuft. Aber was in dir abgeht, das ist deine Wahlfreiheit. Gibst du dieses Privileg hin und wieder ab? Lässt du andere Menschen entscheiden, ob du glücklich, traurig oder wütend bist? Wir haben in jeder Sekunde die Wahl, welche Geschichte wir uns über das, was passiert, erzählen. In diesem Video lernst du 2 dieser Geschichten kennen. Die eine macht unglücklich und die andere macht glücklich. Welche Geschichte erzählst du dir häufiger? In diesem Video wirst du es herausfinden. Viel Spaß dabei! Sobald du deine Augen öffnest, erstellt dein Gehirn ein dreidimensionales Abbild von dem, was sich in deinem Sichtfeld befindet, einschließlich der Gestalt von Objekten, ihrer Position im Raum und ihren Eigenschaften. Dies ist aber nicht die Realität, es ist die Geschichte, die dein Gehirn über diese Realität erzählt. Es ist dein ganz persönliches Narrativ über die Realität. Nur du kannst es so erleben. In der Regel bemerken wir diese Täuschung nicht. Wir glauben die meiste Zeit des Tages, dass unser Narrativ die Realität ist. Wir glauben Recht zu haben und übersehen die Perspektive der anderen. Wir glauben, jemand ist schuld an unserem Ärger und übersehen dabei völlig, dass nicht das, was ist, den Ärger in uns erzeugt hat, sondern unser Narrativ über das, was ist. Und plötzlich sind wir in einem Angriff- oder Fluchtmodus. Wir wollen Recht haben, wir werden wütend, wir fühlen uns als Opfer. Und das alles nur, weil wir unser Narrativ über die Realität mit der Realität verwechseln. Aber warum ist das menschliche Gehirn so anfällig dafür? Die Antwort finden wir in der Vergangenheit. Dein Gehirn wurde von der Evolution so konzipiert, dass es die Hauptprobleme, die zum Überleben in der Wildnis relevant waren, fortwährend emotional bewertet. Emotional deshalb, weil du so sehr viel schneller auf Gefahren reagieren kannst. Wenn ein Säbelzahntiger zum Beispiel vor dir steht, dann ist Erschrecken und Rennen sehr viel förderlicher für dein Überleben als eine logische Evaluierung darüber, ob man Säbelzahntiger streicheln kann oder ob man besser vor ihnen flieht. Diese emotionale Bewertung von potenziellen Gefahren geschieht auch heute noch in deinem Gehirn. Jeden Tag, in jedem Moment, ohne dein Zutun und ohne, dass du es bemerkst. Du erlebst lediglich das Ergebnis dieser Bewertung. Dein Gehirn stellt sich hierfür permanent Fragen wie: Wie ist die Lage? Läuft alles normal? Gibt es eine Bedrohung oder eine Chance? Kann ich es fressen? Oh, kann es mich fressen? Sollte ich mich nähern oder sollte ich ausweichen? Diese fortwährenden emotionalen Bewertungen und die daraus resultierenden Narrative besitzen zwar für einen modernen Menschen im städtischen Umfeld nicht mehr die gleiche Wichtigkeit für das Überleben wie bei unseren Vorfahren in der afrikanischen Savanne. Dennoch sind diese Mechanismen, die sich evolutionär in Jahrmillionen herausgebildet haben, noch immer aktiv in uns. Heute jedoch bewerten sie die meiste Zeit Dinge, die nichts mit dem Überleben zu tun haben. Der Job, der Nachbar, die Familie, Nachrichten, Politik, Religion und so weiter und so fort. So werden alle Situationen des Alltags von deinem Gehirn unentwegt emotional positiv oder negativ bewertet. Die daraus resultierenden Narrative lösen entsprechende Flucht- oder Annäherungsreaktionen in dir aus. Eine emotional negative Bewertung zum Beispiel aktiviert den Survive-Mode. Damit verbunden sind unangenehme Emotionen wie zum Beispiel Stress, Angst, Frustration, Wut, Enttäuschung, Scham, Schuld, Selbstzweifel und so weiter und so fort. Dein Körper bereitet sich dann, evolutionär bedingt, auf Kampf oder Flucht vor, indem er deinen Herzschlag erhöht, die Blutgefäße verengt und Adrenalin ausschüttet. Und das Dumme an der Sache ist, um deinen Körper auf Kampf oder Flucht vorzubereiten, werden die höheren Gehirnareale, die dich schlau machen, heruntergefahren und die Areale, die für Kampf oder Flucht zuständig sind, aktiviert. Das heißt, du wirst im wahrsten Sinne des Wortes dümmer in diesem Moment. Du siehst, es ist kein wirklich smarter Move im Alltag, die Interpretation der Realität zu wählen, die den Survive-Mode aktiviert. Und das ist auch nicht nötig, denn es gibt viel bessere Varianten. Diese kommt ins Spiel, wenn dein Gehirn etwas emotional positiv bewertet. Dann wird nämlich der Thrive-Modus aktiviert. Thrive ist Englisch und heißt erblühen. In diesem Aufblühen-Modus werden die höheren Gehirnareale aktiviert, die für Freude, Kreativität, Empathie, Offenheit, Gelassenheit, Interesse, Inspiration, Heiterkeit, Liebe und all die positiven Emotionen zuständig sind. Dabei wird das Glückshormon Dopamin ausgeschüttet. Du wirst im wahrsten Sinne des Wortes nicht nur glücklicher, sondern auch schlauer und kreativer in diesem Moment.
alles in allem sehr viel angenehmer als der Survive Mode. Und ganz wichtig bei der Geschichte nicht zu vergessen: Welcher Modus aktiviert wird, hat nichts mit der äußeren Realität zu tun. Einzig und allein die Geschichte, die dein Gehirn über diese äußere Realität erzählt, entscheidet, ob du diese Realität im stressigen Survive-Mode begegnest oder ob du im Thrive-Mode selbst entscheidest, was in dir abgeht. Welchen Modus nutzt du mehr? Bist du bereit, häufiger den Thrive-Mode zu aktivieren, anstatt dem unangenehmen Survive-Mode? Vermutlich fragst du dich bereits, wie das so einfach gehen soll. Neuroplastizität ist hier das Stichwort. Dein Gehirn besteht aus vielen Milliarden Neuronen und diese sind über viele Billionen Synapsen miteinander verbunden. In diesem Netzwerk tauschen die Neuronen permanent Signale aus. Dies wird als neuronale Aktivität bezeichnet. Jeder Gedanke, jede Handlung und jede Emotion entspricht einem bestimmten Muster neuronaler Aktivität entlang bestimmter neuronaler Pfade. Je nachdem, wie dein Gehirn bevorzugt die Realität interpretiert, gibt es Pfade, die eher Autobahnen gleichen und andere Pfade, die eher kleine Trampelpfade sind. Aus vielen Untersuchungen weiß man allerdings, dass sich das Gehirn umbaut, wenn man etwas anders macht oder etwas Neues lernt. Dies wird als Neuroplastizität bezeichnet. Der berühmte Hirnforscher Gerald Hüther brachte es auf den Punkt, indem er sagte: Du bekommst das Gehirn, wie du es benutzt. Das heißt für dich ganz konkret: Du kannst durch Übung deine Pfade so umbauen, dass du häufiger den angenehmen Thrive-Mode aktivierst, anstatt dem stressigen und anstrengenden Survive-Mode. Und dieser Umbau erfolgt in 3 Schritten. Schritt 1: Interpretation der Realität erkennen. Du kannst nur etwas ändern, wenn du bemerkst, dass dein Gehirn die Realität auf eine Weise interpretiert, die zur Aktivierung des Survive-Mode führt. Am einfachsten geht das, wenn du diesen Interpretationsmustern Personen zuordnest, sie als innere Saboteure oder Quatschis betrachtest. Da gibt es zum Beispiel den inneren Kritiker, der alles und jeden bewertet und verurteilt. Das bist aber nicht du. Das ist lediglich ein neuronales Muster, das irgendwann versehentlich erlernt wurde. Und selbst wenn dieses neuronale Muster bei dir eine Autobahn wäre, so kannst du es jederzeit in einen Trampelpfad umwandeln. Ein weiteres destruktives Interpretationsmuster der Realität ist der Perfektionist, der alles zu 120% richtig machen muss und sich nur dann sicher und wertvoll fühlt. Aber auch das bist nicht du. Auch nicht der Kontrollfreak, der nicht vertrauen kann. Oder der Musterschüler, der immer der Beste sein muss, weil er sich nur dann wertvoll fühlt. Oder der es allen recht machen wolle, der auf keinen Fall jemanden enttäuschen möchte. All das hat nichts mit deinem wahren Selbst zu tun. Alles lediglich ungesunde Muster neuronaler Aktivität, die dein Gehirn irgendwann versehentlich gelernt hat. Okay, einen habe ich noch zum Abschluss. Kennst du das Phantom der Opferer? Es löst in dir die Opferitis humana aus, welche der Welt die Schuld an deinen Problemen gibt, dir die Handlungsfähigkeit nimmt und dazu führt, dass du dich in Selbstmitleid suhlst. All das bist aber nicht du. Es sind Interpretationsmuster, die dein Gehirn irgendwann versehentlich erlernt hat. Um diese zu verlernen und durch bessere, gesündere zu ersetzen, musst du sie in dem Moment, in dem sie auftauchen, bemerken. In der Regel ist das immer dann der Fall, wenn du eine negative Emotion spürst. Kommen wir zu Schritt 2, Chef im Kopf werden. Im zweiten Schritt geht es darum, diese negativen Emotionen abklingen zu lassen. Denn wie wir wissen, machen dich negative Emotionen buchstäblich dumm. Das Abklingen lassen geht am einfachsten mit einer Mini-Mindful-Meditation. Zum Beispiel so lange deinen Atem beobachten, bis er sich völlig natürlich und ruhig anfühlt. Oder für ein paar Minuten 2 Finger aneinander reiben und deine Fingerabdrücke ganz genau spüren. Oder einfach einen Kurzspaziergang in der Natur. Erst dann, wenn du unangenehme Emotionen in dir bemerken und bewusst abklingen lassen kannst, wirst du zum Regisseur deiner mentalen Welt. Bis dahin bist du eher ein Statist, der auf die Emotionen, die sein Gehirn erzeugt, unbewusst im Survive-Mode reagiert. Du brauchst Hilfe dabei? Kein Problem. Oben habe ich dir eine Playlist verlinkt mit weiteren Videos zu den Themen Realität, Gedanken, Emotionen und Mindfulness. Kommen wir nun zu Schritt 3. Thrive-Mode aktivieren. Sobald die negativen Emotionen abgeklungen sind, aktivierst du den Thrive-Mode. Glücklicherweise hat die Wissenschaft bereits herausgefunden, welche 7 Faktoren für dein Erblühen wichtig sind. Es handelt sich hierbei zum einen um die 3 psychologischen Grundbedürfnisse aller Menschen. Beim ersten geht es darum, ob du von deinen Mitmenschen so wie du bist wertgeschätzt wirst. Das zweite ist, ob du das Gefühl hast, in dem Ausmaß, wie du es dir wünschst, Selbstgewähltes im Leben zu tun. Wollen statt müssen oder sollen ist hier das Stichwort. Und das dritte ist, ob du deine Talente und Stärken so einsetzen kannst, dass du dich kompetent fühlst bei dem, was du tust. Das waren die ersten 3 Faktoren.
Der vierte Faktor ist dein subjektives Wohlbefinden. Sprich, ob du mehr positive als negative Emotionen erlebst. Die restlichen 3 Faktoren vom Thrive Mode sind deine mentale Fähigkeit, mit Optimismus und Zuversicht in die Zukunft zu blicken, eine Tätigkeit zu haben, wo du dich gerne mit großem Engagement einbringst und etwas, das deinem Leben Sinn gibt. Thrive Mode bedeutet, du setzt deinen Fokus darauf, diese 7 Faktoren in deinem Leben zu mehren, anstatt die Autobahn des Survive Modes weiter auszubauen und die Ursache für deine negativen Emotionen bei anderen zu suchen. Brauchst du Hilfe dabei, diese 7 Faktoren stärker in dein Leben zu integrieren? Die Playlist, die ich dir oben verlinkt habe, mit Videos über Talente, Stärken, Glück, Einzigartigkeit und Berufung, können bei diesem Schritt hilfreich sein. Falls es dir lieber ist, dass ich dir persönlich bei diesen Themen helfe, dann kontaktiere mich gerne für ein kostenloses Erstgespräch. Den Link zum Kontaktformular findest du unter dem Video. Zusammenfassend lässt sich also festhalten: Wir erleben nicht die Realität, sondern die Interpretation unseres Gehirns, unser persönliches Narrativ über die Realität. Manchmal ist dies ein Saboteur-Quatschi-Narrativ, welches negative Emotionen auslöst und uns unglücklich und dumm macht. Negative Emotionen werden in der Regel durch ein solches Narrativ verursacht. Folglich kannst du schlauer und glücklicher werden, indem du ab sofort jede negative Emotion abklingen lässt, sie reflektierst und den Thrive Mode aktivierst. Macht das alles Sinn, was ich dir erzählt habe? Hast du das Gefühl, das könnte irgendwie für dich hilfreich sein? Falls ja, dann revanchiere dich nun gerne für diesen kostenlosen Content, indem du das Video likest und den Kanal abonnierst und die Glocke aktivierst. Ich danke dir sehr dafür. Ich wünsche dir ein glückliches und erfolgreiches Leben im Thrive Mode. Bleibe bewusst und folge der Freude. Cheers!